Komm, put, put, put. Verdammt, kein Mana Oh, mehr. was ist das gewesen? Ja. Und da ist ja auch noch. Wo geht der hin? Hallo. Mein Mana wird knapp. Jetzt kommt es gerade das dritte heim. Ich muss noch nur einen Schinken reinhauen. Das war's dann wohl mit der Zauberei. Ja, aber nein. Mein Mana wird knapp. Oh, da kommt viel Energie dort. Mein Mann, ich könnte jetzt Nein, nein. einen Trank vertragen. Friss etwas, stirb noch nicht. Stirb jetzt nicht, nein. Das war's dann wohl mit der Zauberei. Versuch's Komm, doch. stirb! Hey, der droppt er nicht mal etwas, ey. Okay, ich kann über, Mann. Du rennst nur wegen dir, ey. Komm! Sorry! Mein Mana wird knapp. Ja, du mit dem Mana. Du kommst auch noch, also komm. Verdammt, kein Mana mehr. Erzähl mal etwas Neues. Ey, hey, die haben droppen gar nichts. Nicht mal so ein sauer Mongo-Herz. Hey. Hey, wo sind wir da? Ja, ich wollte jetzt gerne Level 15 sein, mindestens. Was ist das? Oh. Ich mache... Oh oh. Oh oh. 4! Stufe 4! Ich kann nicht. Schaffe ich das auch? Das war's ja, dann komm. wohl mit der Zauberei. Ja, bis ruhig. Hey, schau, ich habe es geschafft! Hey, geil und Mate, hey. Bier. Nährt euch. Komm, sauf doch noch. Friss. Fressen! Komm, sauf doch noch einmal etwas. Friss. Oh, schau dort, der Schatz. Hey, mach auf. Mach auf die Scheiße. Ja, ich, grad das zweite, Mann. Hör auf, ey. Ja, jetzt sehen wir da ganz schön, wie ich muss sterben. Oder auch nicht, weil ich kleines Weichei abhauen. Ja, ich bin da noch nicht gut genug dafür. Ich müsste schon noch so das Level 2 steigen. Ja, dann halt. Gehen wir noch ein bisschen entertatschen. Entertatschen. Also mein Problem, ganz einfach, mein Problem ist, ich weiss nicht, wie ich kann schauen, wo Quests, also Quests angezeigt werden und wie und wo und warum. Schrein, Dorf. Muss ich da rauf? Nein, irgendetwas ist doch von einem Dings gewesen, da. Quest. Das Buch. Also da die Schriftrolle, das wäre die Quests. Ja. Also irgendetwas mit dem Turm, der hure Priester, was hat der wollen, Mann? Irgendwie in einen Turm rein. Ist sich der da vorne? Nein. Oder? Nein. Oder schon? Nein. Aber vielleicht. Ja. Nein, das kann nicht sein, Mann. Das ist doch nicht in dem huren Dorf hin, oder? Also Quests dürfte schon anzeigen, das wäre hure geil. Hey, ciao, Bella! So, muss etwas zu fressen haben, da. Kaufen. Salut. Willkommen, Reisender. Ich bin Lamotte, ein fliegender Händler. Was auch immer ihr braucht, bei mir werdet ihr fündig. Also, zeig mal. Alles Qualitätsware, das versichere ich euch. Ja, klar, das ist überall. Gut. Vorräte. Schwache. Ja. Ich hab gedacht, da geben wir jetzt etwas zu fressen oder so. Da hätte ich gar nichts Sättiges. Das ist unter Vorräte. Getränk, Nahrung, nährt euch. Ah, da, kleiner Trank, Heilung heilt innerhalb von 5 Sekunden 74 Lebenspunkte. Das ist natürlich sexy. 91! Ist der eine die Mensch, oder? Nein. Ah. Ah. Habe ich es jetzt verkauft? Ja, und zu welchem Preis? Verschenkt, oder was? Hm. Der kostet eh nicht, der kostet 91, Mann. Ja, ich nehme 2, 3. Hübsch. Hübsch. Gut. Also. Adios. Seid gegrüßt! Kann ich euch für exquisiten Nerikon-Wein begeistern? Nein. Aber mir hat es einfach zu wenig Listen da unten, Mann. Kann man das... Das ist einfach... Das hat zu wenig Listen. Kann man echt da irgendwie mehr reinhauen? Gameplay. Das ist ja geil. Das könnte man eigentlich machen. Ja. Steuerung. Vorwärts, rückwärts. Ah, mit I. Das ist natürlich auch geil. Ja. I wie Inventar natürlich. Hä? Aber ich hätte einfach gerne mehr Leisten. Hallo, Leisten. Schleisten. Was ist das denn? Wieso kann ich... Aha. Hure geil. Also, Lebenskraft. Man braucht nur in eurer Nähe zu husten und schon steht der Gevatter tot vor eurer Tür. Haltet euch immer in gut belüfteten, beheizten... Was soll das? Aha, also könnt ihr den Kurztext nehmen. Legt eure Anzahl an Lebenspunkten fest. Legt euren Mana-Vorrat fest. Legt den Schaden fest, den ihr im Nahkampf verursacht, sowie eure Resistenz gegen Nahkampfangriffe. Wirkt sich zudem auf die Eigenschaft kräftiger Körper aus. Legt den Schaden fest, den ihr im Fernkampf, das brauche ich nicht. Legt den Schaden fest, den ihr im Magieangriffen, brauche ich auch nicht. Ja. Aha. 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 Gut. Ja. Irgendwo muss das doch... Muss man doch mehr Listen können herhauen, ne? Und wo ist eigentlich... Hey, wieso zeigt es nicht an, Mann? Du bist völlig... Nein, der hat nicht... Wo ist ja der Typ, der die Uhr Herz hat? Der will irgendwelche Säue. Der auch nicht. Der da. Ah, ihr seid zurück. Was gibt's Neues? Da. Nicht schlecht. Her damit. Und hier habt ihr euer Geld. Ich würde es für Bier und Dirnen ausgeben, aber das ist nur ein Vorschlag. Also, dann etwas Gröberes. Goblinherzen sind am lukrativsten, aber ich habe da noch einen anderen Plan, sofern ihr dafür zu haben seid. Sicher? Nun, Flussheim wird von einer Hungersnot geplagt, aber um Aleroth steht es auch nicht viel besser. Alle rot! Verflucht seien die hungrigen Mäuler in Flussheim. Sollen sie doch vor die Hunde gehen. Ich bin für alle rot verantwortlich. Das ist so. Aber dieser verdammte neue Orden kümmert sich nur um diese Kleinstadt. Die ganze Woche konfiszieren sie hier schon Lebensmittel. Ich verstehe, Alrod sollte nicht wegen Flussheim darben, oder? Ich denke, ich werde euch helfen. Weise Worte. Die Lebensmittel werden auf Karls Hof gelagert. Geht dorthin, werdet die Suchenden los und informiert meinen Kameraden Mäxchen. Mäxchen! Der Kerl in der Nähe der ausgebrannten Kapelle, dem bin ich schon begegnet. Ja? Über was habt ihr euch unterhalten? Vögel. Ah! Merkwürdig. Wie auch immer, erzählt ihm von unserer Abmachung und er kümmert sich um den Rest. Viel Glück! Merkwürdig. Also, wie viel Knete hat jetzt der Typ mir gegeben? Sicher nur ein Scheiß. Ja, ich! 100 oder was? Hey, das ist auch ein Sauhund. Ich dachte, ich würde hier mit richtigen Soldaten... Ja, ich habe es halt einfach immer noch nicht herausgefunden. Ich kann doch mal da rauf schauen. He? Vielleicht ist da oben etwas. Da müssen wir mal gucken gehen. Hm. Was ist... shit, von da sind wir ja gekommen. Hey, Dummy, wieso zeigt es die hure Quest nicht an? Okay, ich rüber, Mann. Oder sehe ich das einfach nicht? Es kann aber schon sein, dass ich das einfach nicht sehe. Hey. Was ist das für einer da? Hallo? Drachentöter! Hier oben! Was hast du für ein Problem? Ich sitze hier oben fest und werde von Goblins gejagt. Ja, ich. Sie haben einen Enterhaken. Bitte holt ihn. Haltet durch, ich werde dieses Pack schnell erledigen. Großartig, auf sie mit Gebrüll. Ja, das kannst du schon sagen von dort oben. Unmöglich. Ich kann nicht. Komm, stirb du. Grusige. Gut gemacht, der Enterhaken ist gleich dort drüben. Ja, gut, endlich komme ich von diesem Turm runter. Oder Weichei. Hallo? Ah, Enterhaken. Bitte werft ihn hoch zu mir. Ich hab ihn. Gleich bin ich unten. Sally! Danke, Drachentöter. Diese Goblins hätten mich wahrscheinlich erwischt. Warum ist der da? Wir kundschaften den Wald immer zu zweit aus. Ja, warum? Aber wir wurden von einer ungewöhnlich wilden Meute angegriffen. Die andere Wache hat es nicht geschafft? Nicht geschafft? Er ist in Panik geraten und weggelaufen. Ich musste mit diesen blutrünstigen Bestien alleine fertig werden. Ich konnte mich auf den Turm retten, habe dabei aber den Enterhaken verloren. Ja, und wie bist du raufgekommen, Mann? Das war vor mehreren Stunden. Dieser Feigling hat scheinbar nicht mal die anderen Wachen gewarnt. Ja, sieht ganz so aus, als würde sich im Trümmertaldorf ein mieses Schwein aufhalten. Das könnt ihr laut sagen. Knöpft ihn euch ruhig vor, falls es euch Freude bereitet. Sein Name lautet Pavel und ihr findet ihn auf dem Wachturm der Kaserne. Okay. Ich werde bei Hauptmann Rolands Meldung machen. Pavel wird bald hinter Gittern sein. Voll geil. Aber der hat doch ein Fragezeichen am Tubel. Der hure Tubel. Ich glaube, kann das sein, dass ich aufgestiegen bin? Stufe 3. Wow, shit. Polymorph. Drachentöter. Gedanken lesen. Unbewaffnet. Weisheit. Experte Einhandwaffe. Schlösser knacken. Ah, das ist natürlich auch ganz geil. Zwei Waffen. Verstauen. Waffen und Schild, das ist auch interessant, aber ich mache jetzt mal das noch. Weil, da kann ich ein bisschen mucken gehen. Mückeln. Gut. Jetzt kann ich vielleicht da... Jawohl. 1, 2, 1, 2. Ja, gerne. Gut. Weiter geht's.